Antalya angekommen, nach einem wirklich mega easy, guten Flug, obwohl das Flugzeug ausgesehen hat, dass Nerven auseinandergehen und das Klientel wirklich recht behämmert war, so aufstehen, obwohl so Zeichen noch sind und so. Und einfach während dem Landen aufstehen, das war wahnsinnig cool gewesen. Aber wir sind gelandet und es ist ungelogen, nicht 20 Minuten gegangen, sind wir durch die Passkontrolle gewesen und haben unseren Koffer gehabt und stehen jetzt hier. Jetzt warten wir zwar hier, aber wir sind nur mit dem huere Flughafen. Geil! Hello und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Ich bin jetzt gerade ein paar Tage in der Türkei in den Ferien und ich werde euch doch ein bisschen etwas erzählen über das wirklich hure nice Hotel. Wir sind im Lara Barut, das ist in Antalya. Per Zufall hat es der Herr Hester gefunden. Er ist sonst nicht so der Bucher. Und es ist wirklich ein mega easy Hotel. Als allererstes muss ich mal sagen, das Personal hier ist so etwas von hure nett. Ich glaube, so hure nette Leute in einem Hotel, die so zuvorkommend sind und einfach wirklich jeden Wunsch von den Lippen ablesen, das habe ich noch selten erlebt. Einfach freundlich und dann sind sie auch hure lieb zu den Katzen. Es hat mega viele Katzen hier. Sie haben sogar ein eigenes Katzenheim, wo sie einfach so Streuner aufnehmen und dann aufpäppeln und dann, keine Ahnung, was sie mit denen wieder machen. Aber sie sind ja nicht irgendwie geschlagen oder verrecken irgendwie draussen in der Wildnis. Teil, oder fast wichtigste Teil, Food. Also das Essen ist wirklich, es ist ein All-Inclusive Restaurant, also Hotel. Es ist halt einfach, gell, Massenproduktion und so, aber es ist wirklich sehr fein. Du kommst hier im Fall sogar Fleisch über, wo, ja, du kannst sogar Gasstufen wählen und sie kommt im Fall auch so. Und es hat hier mega, mega hammermässige Spezialitätenrestaurants. Wir sind zum Beispiel, in einem sind wir zweimal gewesen, so einem asiatischen, wo es hure geiles Sushi gibt und nicht so kleine, nicht einfach so ein bisschen Lachs, sondern so einfach Lachs und ein bisschen Reis. Es ist wirklich einfach hure geil. Also der Food ist der absolute Wahnsinn. Einmal sind wir türkisch essen, war auch sehr fein gewesen. Einmal so ein Fine-Dining-Zeug. Haben wir ein mega gutes Chateaubriand gehabt. Also ich weiß nicht, ob es wirklich ein Filet war, aber das Fleisch war perfekt gewesen. Was haben wir noch gehabt? Ah, mal noch Fisch. Und das war natürlich auch cool gewesen, weil dort haben wir so eine Meeresfrüchteplatte bekommen. Und ich liebe halt Meeresfrüchte. Nein, also der Food ist wirklich einfach richtig geil zu trinken auch. Schön türkischer Tee und so. Einfach, Also das ist wirklich, das Essen ist der Hammer. An 2 Tagen haben wir so einen Pavillon gemietet. Der ist einfach am Strand und er kostet 70 Euro. Man könnte ihn mit bis zu 5 Leuten könnte man ihn bewohnen. Aber wir waren natürlich das Zweite gewesen und 70 Euro ist schon recht eine Ansage. Aber die bedienen sie die halt auch die ganze Zeit. Oder? Du kommst etwas zu saufen über, du kommst etwas zu fressen über. Und du hast wirklich einfach eine, ja, Traumaussicht. Und vor allem am Abend kannst du den Sonnenuntergang anschauen. Und es ist wirklich cool. Ja, was gibt es noch so zu erzählen? Ja, das Zimmer. Das Zimmer ist schon sehr, sehr easy. Sogar mit einer kleinen Sofa-Ecke. Und es hat eine Minibar, die jeden Tag aufgefüllt wird. Und mit 2 Bier drin. Ein mega herziges Balkönchen. Die Anlage ist hure weitläufig. Einfach in der Mitte jetzt einfach ein riesen Feld, wo du einfach latschen kannst. Entertainment, mega krass. Also eigentlich wirklich hure nice. Weil das Geile ist, du hast so eine Lara Barut App, wo du genau siehst, wenn, was, wo ist. Und dann kannst du zum Beispiel, wenn du so ein bisschen sportbegeistert bist, kannst du jeden Tag ist Yoga oder jeden Tag ist irgendwie Tabata oder irgendwie ist sonst irgendein Gugus. Nein, es ist natürlich auch so eine hure Schaumparty, die wir verpasst haben. Was ich ein bisschen schade gefunden habe. Natürlich, es war hure lustig, aber wir haben auch schon relativ gut geladen gehabt. Es hat eine Oktoberfestparty gehabt. Brauche ich grundsätzlich nicht, aber es ist okay, lustig gewesen, sie haben es gut gemeint. Aber ja, also bräuchte es eigentlich nicht, aber es ist cool und sie geben sich hure Mühe. Und die ganze Anlage ist hure sauber. Und der Transfer ist natürlich hure nice, dass es hure nahe ist vom Flughafen, irgendwie 15, 20 Minuten. Ja. Nein, also das hier sind jetzt wirklich Ferien oder mal ein Hotel, all-inclusive Hotel, das ich wirklich voll easy kann empfehlen kann. Und wo man wirklich mal gut herkommt, wir haben uns wirklich super erholt. Das so ein bisschen zu meinem Fazit. Herrlich gewesen.